Oh mein Gott, Mama mia. Hey, nein, hallo. Hallo zusammen, ist der Röja, hallo. Ja, wir haben heute eine ganz lustige Truppe zusammen. Mit dabei ist der Horni 97 von den Swiss LP Gamers. Ciao, Horni. Hallo. Nein, wartet noch, lasst lange nicht um. Der Didi von Cream Games. Hi, Didi. Ja. Sali, Sali. Der Elon. Hallo. Der Spanky. Juhu. Der Schrotti. Hallo zusammen. Und der Saramu. Hallo. Also Hallo ich zusammen. muss jetzt schnell agieren. Ich tue der Elon jetzt etwa seit 2 Minuten verfolgen. Er hat mich immer angeschaut, hat sich aber nie um mich gekümmert. Du hast ein paar Mal angehalten. Ich hab dich gar nicht bemerkt. Soll ich ihn umlassen? Du machst mir Angst. Mir läuft dort der Didi hinten nachher, falls der mehr sollte töten. Wer ist Detective? Anulo. Wieso? Ey, darf ich ihn bitte umlegen? Schrotti, wieso bist du badly wounded? Wer ist Mach der mal Detective? Angst. Ich habe aus Versehen angeschossen, ich will den Disco führen und Ah, bin null. gespannt mit Ja. dem Disco. Und dann habe ich Aber geschossen. ich bin jetzt dem Elon ein paar Mal hinten nachgelaufen und er tut mich so schon beschießen mit Granaten. Fly. Und, Hey, hallo. und Die machen nichts. Er hat erst ein paar Mal, ich bin ihm immer hinten nachgelaufen, hat immer ein bisschen angehalten, immer ein bisschen auch im Ja, Trainingsshop geschaut, ist nochmal Gar nicht weitergelaufen. bemerkt. Jetzt ist die Frage, soll ich ihn fort machen oder siehst du das alles noch nicht Schrotti, so wieso stehst du recht verdächtig? gerade und, rum? Ah. Aha. Das sehe ich jetzt noch nicht so verdächtig. Ich, Also- Mr. das President, Ding, der Verdächtige hat nichts gemacht, aber ich will ihn umbringen, darf ich? ich habe gar nichts gemacht. Welcher ist der Verdächtig? Ich. Ja, Da, null. ich hab nichts Der gemacht. Didi schießt. Didi, Fast schießt der Didi. Didi, Ein bisschen lüften. komm nicht auf dumme Idee. Ja gut, bis jetzt hat er noch Du verfolgst mich. Du Okay. kommst mir hinten nach, aktuell. Ja, wenn ich zum Didi will. Ist der Didi weg? Nein, er hat nur ein Fenster eingeschossen. Wow. Aha, also ist nicht verdächtig. Falls sich irgendjemand von den Zuschauern fragt, wieso das zum Teil die Figuren ein bisschen verpackt sind, das hat damit zu tun wegen uns, wegen dem Lichtschwert. Irgendwie ist das im Moment ein bisschen buggy. Ja. Rennen da alle um mich herum, Mann. Oh shit, ich hab schon wieder geschossen, wenn ich gelaufen Ah, null, ich finde es immer so cool, wie das heißt zu einer brandneuen Folge. So, ja, das ist noch ganz warm. Wer ist da der Random Shooter? Genau. Ja, das ist ja so, ja. Brandneu. Das ist noch gerade Ah. heiß. Das ist voll verpixelt, das ist verdammt behindert. Full HD. Ah, in die Spiel bin ich schon gerade ein bisschen so viel. Typische Da, schau das Minecraft-Map, Lech oder? an. Schau, nein, leck. Das ist echt too much Internet in one picture. Das Aber wie hat die Map ist geheißen? Minecraft Elon City, Musk. irgendwie so etwas, hä? Wieso? Oh, Oh, was ist das? Das? Wow. Banks, Boah, Banks, das ist- Banks. Der hat hier ein Baum ist gewesen, der Danke, hier ein ist es- Baum. Okay, ich will nur die bestätigen, er ist es wirklich gewesen. Ich bin jetzt nicht sicher gewesen, ob jetzt der Spanky oder der Horni, ich habe jetzt nicht gesehen, von wo das kommt. Nein, ich hab Ey, das Ey, ganz gesehen, im Ernst, dass ich keine Waffe er hat mehr hätte. Ich würde angehalten. sagen. Anulu, Wieso? kurz rekonstruieren. Ich bin hier gewesen und habe ihm hier zugeschaut. Er war hier oben gewesen. Warte, ach, ich muss scheiße, ich komme nicht rauf. So, und nachher das leere Hände gehabt und hat es plötzlich Boom gemacht und nachher hat er auf ihn geschossen. Und du hast nichts gesagt, dass es er könnte sein. Moi hat Darf ich gesagt, etwas ich wollte sagen, er hat etwas Verdächtiges gemacht, aber Darf ich ich nicht gewusst, was es etwas ist. Das sind Der Schrott viel hat zu, schießt auf mich! Noob, das trifft sind nicht! viel zu viele Ausreden, dass er unschuldig ist. Okay, Schrott 1, hä? Wo ist er, der Schrotti? Wo ist er? Wo ist er, der Didi? Nein, Ich habe das dritte Nice. Wie viel Mal ich daneben geschossen habe und ich habe aus Versehen im Schrotti mal einen Random Hit So. gegeben, also aus Versehen. Jo. Weil ich die Waffe Ich, gewechselt nein, ich habe so geschossen. knapp die Nähte verfehlt. Ja. Ah, kannst du sogar noch ein bisschen tauchen hier. Dann wäre alles gut gewesen. Ja. Aber nein. Du bist immer wieder stehen geblieben und dann bist du ein bisschen weg gewesen und dann bist du ein bisschen gay gewesen und Hey, Anulu, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Da. Komm da an. Warum? Da geht's. Was hast du? Wow. Das ist so schlecht. Also von mir. Natürlich. Wenn jemand einen Das Igel gefällt hat, mir schon ich nehme besser. sie. Ich hasse. Wo bist du? Aber übrigens, der Horni 97 von den Swiss LP Gamers und der Didi von Green Games, die nehmen beide auch auf. Sie sind beide verlinkt unter den Videos, geht dort auch mal vorbei schauen. Was zahlst du? Was wär's? Ach komm, sicher gebe ich dir die. Du weißt, ich bin ein Liebesspieler, weißt, sehr sozial. Kommt da, Schrott 1 kommt zu mir, Schrott 1 kommt zu mir! Was? Ich gehe wieder weg. Weggeschossen. Ich lebe noch. Blut verloren. Du, Sarah, Mund. Hallo? Irgendjemand Ja. hat Blut verloren. Wieso hast du jetzt schon wieder Damage? Ideli. Spanky Ham ist Ah, es sind die zwei Traitor. Ah, okay, ja, das ist das, was so Bam hat gemacht hat. Okay. Anu, darf ich auf den Sauber, Zug schon verletzt? Nein, darfst nicht. Wieso, was ich schon Du verletzt? willst nur gehen Ich bin snipern. ja vorhin runtergefallen. Geh Leute abknallen. Wo, schau. Ich glaube, vielleicht sehen wir sogar noch Hallo? Blutspuren. Gar nicht gemacht. Hier drauf bin ich. Nein, aber- Da hier drauf gejumpt. Weiss, was du im Sinn hast. Hier, schau hierher. Ich habe gar nichts im Sinn. Bist Verdächtig. verdächtig. Schmerzen. Das sind Jeder. viel zu viele Ausreden von dir. Jeder ist er. Der Schrottheinz hat gerade auf mich geschossen. Schrottheinz, das habe ich gehört. Ohne, ich würde da niemand vertrauen. Ach, Das du steht schießt da einen. Nein, geschossen. Der Saramu Okay. hat auf mich geschossen. Wie heisst Saramu ist es wirklich. Komm, mach mich fort, wenn ihr glaubt, ich sei Traitor. Okay, ich glaube doch irgendwie. Ich Aber weiss nicht, Mann. Ich weiss nicht, Mann. Aber Ich weiss nicht. Aber Schrotti müssen wir abschießen, nicht weiss gewesen. Ja, aber wo ist der Schrotti? Der Schrotti. Ich glaube, er Hat ist in dieser Schrott Richtung einmal hier. gesehen? Weißt du dir, Simon? Ich hab gar nicht gecheckt. Dass der Traitor ist. Er ist im Sniperturm, er ist im Elon, Sniperturm, du er ist bist im da. Sniperturm, glaub ich. Weiss es nicht. Ja, ist eine oh Vermutung. mein Gott. Oh mein Gott. Da nicht, stopp. Aufhören. Halt. So ist jemand bei dir. Aber Spanky, Spanky. Geiler Move gewesen, Didi, nice. Ja, Mann! Juhu. Horni, ich habe noch gesagt, ich schiesse auf einen Schrotti. Aha. Ey, das Das habe ich nicht mitbekommen. Ich im Fall auch nicht. Da habe ich Der mich Hund, ja, stark der kommt bedroht. einfach vom Oh, Scope. geil, ich bin vielleicht mit Bullet auf den Gegner nachher sterben. Wir können ein paar Schüsse dort im Tür voll eskalieren. Hurti zwei Inos weggemacht und ein Traitor. So ist sehr effektiv. Aber das ist gut, dass der Didi jetzt so die Muschelgun benutzt Hey, und den Elon. Molotov. Elon. Ja. Elon ist nicht da. Da hat es ein Doch, Bild ich von dir. Ich weiß. Saramu, hast du Ja, auf mich geschossen? Oder warum hast du Ah, das haben wir eingebaut. Extra. Hast du vorhin auf mich geschossen? Wir sind hure Elon-Fan. Ich habe gar nicht auf dich geschossen, Ja? auf den Schrotti Gell, Elon? habe ich geschossen. Aha, Ich meine, ich habe ja den Scheiße, grössten sorry. YouTube-Channel von uns allen. Also, Das ist ja so, ja. Ja. Was ist? Leute können mich jetzt suchen. Verlinkt mich nicht, verlinkt mich nicht. Leute können mich suchen. Was? Jetzt gehen die Leute, 90% von denen, die hier zuschauen, wissen eh nicht, wer der Elon Musk ist. Jetzt gehen die alle gehen googeln und erklüpfen dann, dass der mit uns mitgamet und Schweizerdeutsch kann. Ja, klar. Ja, ey, aber die Elektroautos laufen gerade ganz gut, muss ich sagen. Sehr gut. Nice. Hörst du so? Was? Hörst du so, Schrottheinz? Oh, Oh, nein. Schiessen. Düpp, düpp, düpp. Ja, was steht da? Was steht da? Geh schauen. Wer ist das? Ah, Honi, okay. Ja, Nimm ja, nicht, nimm nicht. ich hab die Säule mit Ah, nicht dem auflaufen, Spanky! Was No. nicht, Mann? Schrottheinz, bitte nicht so nah zu einer Säule. Sie hat Warte schnell, probieren. Was siehst du für Säule? Ah, schau da. Da hat es eine Säule, warte. Kannst du das nicht irgendwie- Nein, ich kann es nicht lupfen. Nicht. Aber ich kann es rumschieben. Mach doch so. Schrottheinz. Oh ja, komm. Nimm sie einfach mit. Nee. Oh, jetzt was ist mit dem? Wir uns jetzt züchten. So wird geschossen. Ja, wir sind im Ja, Sohlschlachten. Auf die Schwein. Kann man mit dem Schwein irgendetwas Sinnvolles machen? Das täuscht mich eben nicht. Ist Oh, mein neuer bester Es Freund. grunzt! Es grunzt! Hey, Nee. Was bringt grunzt? ihm das noch da, Mann? Musst du es hauen? Musst du es hauen? Nimm's an. Nee, komm, um. Komm, wir verschießen das Schwein. Mob. Ja, aber du. Ja, Yes! Best Spiel. nice. Best Map ever. Oh, der Spanky ist's! Hä? Was? Wo ist das Spanky? Wow. Hey, ich kann gar nicht. Oh, der hat auf mich geschossen, er hat auf mich geschossen. So, wer lebt jetzt noch? Ich, Wer ist ich? der Detective. Okay, wer lebt sonst noch? Ich schwöre, du bist ein Detective. Schau Nimm mir doch, deinen Namen. Darum. Lüge! So. Wer lebt da jetzt noch? Anulo, lebst du noch? Rotti? Ellen? Didi, du bist so tot. Ich bin im Fall nicht ohne Scheiße, ich bin innocent. Ich bin am Verstecken, Mann! Wieso sollte ich mich verstecken als Traitor? Wieso geben die auch andere keine Antwort? Ich weiß nicht, einer verarscht dich! Ich schwöre! Wer hast du noch nicht gefunden? Der Nulu hast du noch nicht gefunden, der Schrotteis und der Alan. Wo sind denn die, hä? Ja? Fuck you too! Ich komme auf die und dann bist du ein toter Traitor. Ja, ist gut, also wenn mir aufs Glück kommst, kann ich auch vorkommen und dann kannst du mir den Headshot geben. Ich jetzt heißt Close Combat Weapon. Ah, schau, da findest du noch mehr Leute. Ja. Ich bin mir sicher, wenn ich weiter suche, finde ich den Anulu auch noch. Ich glaube es eben nicht, weil da null ist. Was heisst das, brauche ich jetzt genau? Und jetzt verschwinde ich wieder mein Versteck. Fuck you all. Ah! Ah, Nolo! Also, Anulu. Yes, Mann! Yes, Mann! Scheiße! Die bist nicht ab! Du, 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 du. Ey, der An. Ey, An, du hättest sollen sehen, wo der Didi Zurück war. in mein Versteck. Das war gut gewesen. Hey, ich bin hure geklopft und du da jetzt plötzlich die Tür aufgeht und dann kommst du da wirklich rein, Mann. Wie bist du reingekommen auf der anderen Seite? Ja, dort war eine Tür gewesen, die ich auftun konnte. Anulu war voll sneaky gewesen. Boah, shit. Das Wie dreckige kleine Das ist ein One-Way-Eingang, weißt du? Nein, der Traitor kann auch an anderen Ort durch. Geheimtür. Aha. Ich hab natürlich nur eine Seite decken können mit dem Sniper am Anfang. Oh, nicht, Antwort. Oh Mann, ich meinte, sie könnte jetzt einsperren. Dem war leider nicht so. Nope. Aber Spanky, es ist von dir schon ein bisschen unmoralisch gewesen, dass du hier unsere Vier mit dem Opfersäule gestört hast. Also. Ja, sorry, vor allem. Scheiße, es ist Saru nicht mit einem Schuss tötet. Wow. Honi, Honi, Nein, Honi. Spanky? Ich gehe mal. Mit Ja, der noch Hose. mal eins. Unmoralisch. Wer ist denn gegenüber da unten beim den Vier. Ofen? Wer ist beim Toilettentester? Das sehe ich ganz genau. Ich? Ja, ich Lol. sehe durch die Wand oben durch. Also, oh, Leute, jetzt wollte ich sagen, der Didi ist schon mal Aber bist du ein Cheater, hä? Ah, Didi ist der Detective. Ja, was machen Sie da oben auf dem Turm? Der gute Mann. Ich habe extra, schau, der Sniper liegt hier. Ich habe extra nur normale Waffen. Nicht, dass ich verdächtig wirke. Ja. Dann Trade Hallo. Was machst du da Oh ja, oben? nu. Ah? Komm mal, Didi? ich zeig es dir. Schrotti ist es, der Schrotti! Geschossen. Rocky. Ja, nein, ist noch die Waffe leer. Janne! Nein, ich habe ihn verwünscht. Hehehe. Oh. Habt ihr ihn? Ich habe ihn bestätigt. Oh, okay. Ja, der Didi ist noch da. Jeder, der hier auf den Turm kommt, fällt. Einfach, dass er es Okay. weiss. Ich gehe, ich bin ja schon fort. Ja, ich tue hier die Also. Leichen bewachen. Jetzt musst du mir noch genau sagen, was heisst einfach LOL. Boah, Spanky. Sarum. Oh, Horny. Das steht schon die ganze Zeit Ich da. habe Spider-Man Gun vom Detective genommen. Hihi. Du Sau. Spider-Man Gun. Ja. Also jetzt warte mal. Ja, das ist ein interessantes Gefährt. Jetzt müssen wir schauen. Da habe ich vorhin als Traitor auch Spass dran gehabt. Horny, was machst du da beim Turm? Wieso? Ja, was ist so? Darf man da... Ah ja, Nein, stimmt, das darf man nicht. Lulu ist ja drauf. Das ist da, wo ich gesagt habe, das Köpfchen raus hast, fällst. Ja. Da gehe ich auf einen anderen Turm. Lebt der Ellen noch? Wieso willst du von Turm? Ja, Ja, mit der Ich Shotgun glaub noch. gehen warten, bis einer raufkommt. Und dann Also hat's der eben Anu- in dem... Der Anulu Köpfchen kann es kommen. nicht sein, weil auf ihn geschossen worden ist. Und ich habe den Schrotti umgelassen. Saram. Der Honig ist beim Saramu Bei da. mir, ja. Ja, das habe ich ja nie schon gesagt. Das heisst, der Ellen, Spanky oder Horny müsste es sein. Oder der Saramu. Nein, er hat Nein, den ich hab- Traitor umgelassen. Ja. Ah, also. Er hat wirklich extra noch einmal geschaut. Was hast du für eine Waffe? Ich? Ich? Saramu. Ja, mit was hast du noch Ja. umgelassen? Die Shotgun. Ja, das ist gut. Das stimmt. Hey, Lon, was machst du da oben? Nicht. Hey, Lon, Das ist noch drei. Was machst du da oben? Ah, Spanky, nein, warte, Elon wo ist und Spanky? Horny. Ah, da ist Spanky. Mal Aber einfach Dach was mir überhaupt gar nicht gefällt, dass alle irgendwie auf einem scheiß Dach hocken und ich aus Angst, dass einer einfach Oh, irgendwann ist von da der ist ein Verlust Map-Fehler. schiessen. Und dann geht's ab. Wer kommt da? Der Anulu, Detective. Der Saramo. Mhm. Ja, weißt du, könnte es auch sein. Nein, ich habe ja den Schrotti umgelassen. Ah, es könnte taktisch sein von dir. Ohne. Ja, nicht wirklich. Ist es rechtlich geschützt? Was hat geschossen, Da hat Jungs? etwas eher Shotgun gehört, ja. Horni, Elon. Der Wie Horni ist das gesehen? Was ist jetzt los? Kommen wir Horni nicht ist, mehr ich habe raus? gerade gesehen, wie er den Anulu hat umgelassen. Wer? Oh, Ich? oh ja. Hä? Was? Hä? Was? Ich habe dich jetzt auch noch gesehen, wie du das Spanky umgelassen hast. Ich habe niemanden umgelassen. Ich habe sie ja gesehen! Das ist ein Missverständnis. Ja, sicher! Gebe dir jetzt ein Missverständnis. Was? Ah. Jawohl, vier Oh Leute. mein Gott, Mann! Ah, das nächste Trottel, Bierli. was hast du gemacht? Der Siu kommt dann vielleicht auch noch. Vielleicht joint er einfach. Ich habe mir gesagt, er sollte einfach joinen. Boah, mein Post ist gerade hoch hier. Bist du eigentlich Berner? Ich? Mhm. Hört man Ja. doch, Mann. Also, Ja, ich wollte es gerade sagen. nein, der Horni ist Bündner, Mann. Der kommt von Chur, hörst du das nicht? Hey, so etwas wird so nicht in Chance, hä? Das will ich noch einmal hören, dass so ein Opfer da wohnt. Von wo aus Bern bist du? In Fortun. Oh. Aber von Thun! Ich komme von Thun! Aber fühlst du dich wie ein Berner, Stadtberner? Also eigentlich bin ich ein Seeländer. Früher. Oh, Bio. Was? Nein. Nein. Was Also- Das sind Seeländer. Alles, was am See, Das ist in der Nähe von Käse. Habe ich gesehen. alles, was am See ist, ist im Seeland. Aha. Was für ein Ding? Ich hab's nicht verstanden, was die Mein anderen... Heimatort ist Gurbrü. Ah, Bin ich also ein Flussländer, wenn ich aus Basel komme? Was? Fernbalm Gurbrüg? Das ist doch. Anscheinend schon, Elon. Was? Gell, das ist doch so, ist doch die Haltestelle, die Zughaltestelle da. Fernbalm Gurbrüg. Keine Ahnung. Da fahre ich aber durch, wenn ich auf Salavo gehe. Okay, ja, Salamo. das ist ein geheimer Traitor-Eingang Nein, jetzt bin ich da, jetzt wäre das Loch abgefallen. Ich bin jetzt das Loch abgefallen, fragt mich den 100-mal. Wieso hast du schon, oder? Ich bin angeschossen worden. Hallo, wieso bist du ins Loch abgefallen? Hey, ich muss dir mal etwas zeigen. Das ist jetzt mal eine gute Frage. Was? Oh mein Merci, du hast Gott. mir den Schaden gefangen. Das ist Rot. Bist du nicht? Schuss! Da muss Schuss. ich. Ich kann dir nicht helfen, sonst schiesse ich auf dich. Der Anulu ist es. Komm, nein, ich bin's nicht, unten ist gerade einer gestorben. Da muss Dings. Nein. Gesehen. Ich bin jetzt gerade oben angekommen. Ah, sorry, musst du Ah, weiter. nur, Gut. musst mal schauen. Komm mal, du bist innocent, oder? Ja. Du Danke. kannst voll die Tür als innocent nicht? öffnen. Okay. Ja. Hier bin ich vorher rein. Ja. Ja. Aber, okay. Also, Anu, Ja. was macht die Maschine? Wie funktioniert die? Du, Traitor-Check-Maschine. Ich drücke. Spielt mir keine Rolle. Was gefällt mir nicht? Was Was ich- du Take drei runterschauen. persons. Aha. Press the button. Gefällt Aha. mir nicht. Was? Okay, Ah, ja, kommen wir rein? Take three persons, okay? Also, Also wir jemand Schrott muss eins so ist den Knopf verdächtig. drücken, weißt du? Wir bräuchten noch Ah, jemanden. muss Ah, der Knopf dort, okay. Mhm. Also jemand hat Ah, den nein, ich Knopf hab etwas. Ich weiß wo. Da muss man. Aber warum da? Da können die drei Leute reinmachen. Achtung, ist noch TNT, gell, Spanky. Wo? Okay, so, um die Ecke. Warte, geh nicht dorthin. Ja, okay, es funktioniert. Sind wir Ey, eingefangen? Fuck. Fuck, Es geht nicht fort. Ah, wir sind jetzt. eingefangen. Ist jemand drinnen geblieben? Draussen geblieben? Ja. Nein, sind wir jetzt alle drei da drin? Wo seid ihr eingefangen? Das ist eine glorreiche Idee gewesen. Alle drei gleichzeitig rein, sag doch was. Ja. Jetzt sind die einzigen, jetzt sind noch draussen noch zwei Traitor. Ah nein, nur noch einen. Aber der kann jetzt. Was Banky, echt? Der Schrott. Uli? Banky, Schrott bleib sein. du nicht, verschiess dich. Ey, wenn jemand von euch zwei Traitor ist, kann er bitte Jihad uploaden mit dem beide sterben? Also ich bin auch nicht in der Also alle Mitte, drei. gell? Also, jetzt Ich weiss. könnt mir die Innocent durch die aufklären, was gerade die aktuelle Situation ist. Okay, Ich bin also nicht mehr so der letzte Innocent, der soll jetzt schnell da runterkommen und uns da befreien. Ah, das ist Innocent. Und wie kommt man zu euch? Wo seid ihr? Ja, das überhaupt? frage ich mich jetzt auch. Ein Traitor-Tester. Ja, Ich denke, der irgendwo Schrott Heinz ist es. Wo ist Der der macht nicht Traitor-Tester? sofort. Du unten im Keller. Der Schrott Heinz ist es. 100 Pro. Ich bin. Weißt du was? Putzt da, ich gehe jetzt wieder in meinen Turm. Ja, siehst du, Hey, wer hält sich da neben mir? Ich, Nein, überhaupt nicht. Darf ich auch ein bisschen? Komm Danke. über. Was ist deine Analyse? Anu? Hey, wirfst du Also, Anu lebt auch noch. Kann ich das? Ist überhaupt schon jemand gestorben? Ich weiss nicht mal, ob ich. Ah ja, confirmed dead Saramo. Jetzt noch ein Traitor. Ja. Das ist panzerfest. Also ich kann es auch nicht abschiessen. GG. Ja, irgendjemand Psst, muss psst, den die alle Knopf ruhig, oh, die drücken. alle ruhig. Ich glaube, ich habe eine Bombe Murni, gehört. bist du Traitor? Nein, aber ich glaube, bei der Bombe gehört, hier im Haus. Bei dem Häuschen dort, wo. Wieso bleibst du stehen dort? Also hallo, wir sind immer noch Eben, weil ich heute durchgefangen. müssen hören. Ey, das ist die beste Folge, oder? Anu? Also der Sio kommt auch noch jetzt gerade, hä? Shit. Oh, cool. Ja. Hallo Sio. Ciao Sio. Hallo, Sio. Hallo. Hallo. Hallo, Sio. Hallo. Hat die Namen Hallo. schon wieder vergessen. Sio. Hallo, Sio. Dio. Sio. Ist Ist da einer besoffen? Ah, pass auf. Nein, noch mal vielleicht der Saat säuselt. So, kommt, ist da noch jemand kann befreien da? Hey, Landonner. Jetzt wird's ja langweilig. Also aufnahmefähig. Oh, jetzt muss mir jemand von euch. Ich finde euch einen scheiß Traitor testen nicht, Mann. Wo seid denn ihr? Wir sind im Keller rachen. Und wo? Im Keller, Haus, Mann. Irgendwo findest du, dort wo die Säule sind, dort hat es ein Loch im Boden. Und dort hat es zwei grosse Türen. Hinter einer von denen siehst du drei Typen hinter dem Bank. Wo sind die verdammten, Ah, warte, ich weiss, was es ist. Ich weiss, was es ist. Ich kann sie befreien. die verdammte Säule? Ah, okay. Hey, das ist der Burner, Mann. Ich werde jetzt können mit der Kamera rauszoomen und uns drei Doppel hier innen sehen stehen. Hey, wo sind die? Ey, wir haben eh gewonnen in 15 Da innen. Sekunden, also. Hallo! Hallo. Screenshot dort. Ah, hier ist der Saramo. Upsala. La, da ist Traitor drin! Lol. Egal. Geht nicht. Egal. Nein! Haha! Tralala! Der Schrott Ey, ist die Map ist hä? so beschissen, Mann. Haha, wir sind safe. Haha! Ah, da muss mit scheiß Scheibe. So. Gell, das war Schrotzi gewesen. Nice. Was? Schrotzi gewesen. Wer ist Oh denkt? mein Gott. Ich bin innocent gewesen. So, jetzt für die letzte Runde sind wir 8, hä? Es sind immer noch zwei Traitor. Erst ab 9 wären drei. Das ist Ah, meine nur Meinung Traitor dazu. mehr. Das ist wunderschön. Jungs, wir sind in den Aufnahmen, bitte ein bisschen anständig da. Gell, ohne Witz. Ey, das würde ich gerade zensieren. Also piepen. Rauspiepen. Ah, endlich ein Igel. Das nehme ich raus, ja. Das ist ja so. Du gehst einfach heute wieder Arbeit. Jetzt im Ernst, nimmst du raus? Selbstverständlich. Ja. Also wenn ich jetzt sag, das piepst du. Ich nehme es nicht aus. Das wird jetzt auch rauspiepsen, genau, ja. Wirst du jetzt, wenn ich jetzt würde sagen, Und wenn ich piep sag, Nein, Schwanz. Ein Hund hat da einen Schwanz, da kannst du noch drauf jumpen. Das ist zweideutig. Das ist jetzt kein Problem. Das ja gemeint. Auch wenn jetzt Muschi scheisst, das ist jetzt auch kein Problem. Das ist und gängig. Schnäppispienzler, weil Ja, das und diskriminiert. jeder männliches Tier hat einen Phallus. Schnäppispienzler, das ist eigentlich Hey, am sehr Schluss muss human. ich die ganze Folge Das ist ein zensieren. herziges Wer ist da? Wort, Heinz? Anu. Der Heinz ist dann wieder am Snipern auf dem Turm, falls Ja, einer fahren. Wer Hä? raufkommt, verschiesse ich. Ich hätte dich verschiessen sollen, Anu. Oh, ich bin Detective. Der hat dir gefällt im Fall. Ja. Lol, was haust du mir das Schwein in den Kopf? Oh, Ist! Toni! Der Elon schießt, der Elon ist es, der Elon. Ich habe ihn. Der Schroti hat mich gerade gesniped, Jungs. Elon Okay, und gut, der fällt auch. Der Elon ist tot. Nice, Giele. Habe ihn verwirrt. Nice. Okay. So, das war's schon wieder mit der Runde Trouble in Terrorist Town. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Wie noch einmal gesagt, der Didi und der Honi nehmen auf. Geht bei denen nochmal vorbeischauen. Gebt uns alles Daumen hoch. Tschüss zusammen, merci vielmals. Tschüss. Tschüss. Für so etwas Bettli. Also, beim Didi gern kennen.